Wow, dieser Jata Singh ist großartig. Die Leute haben recht. Pragya. Hier, dein Handy. Jata Singh sieht wirklich super aus. Du kannst dein Handy wieder haben. Teji, wo bist du nur hin? Ich vermisse dich doch so sehr. Wow, Jata Singh. Sie sehen super aus. Sir, Kamla Alawat von der Familie Alawat aus Sirsa möchte mit Ihnen sprechen. Wer? Kamla Alawat. Oh. Okay, Sie können gehen. Okay. Bis später. Hallo, Superstar Jata Singh. Ich bin Kamla Singh Alawat. Wie geht es Ihnen? Guten Tag. Bitte setzen Sie sich. Aber sicher, warum nicht? Darf ich Ihnen etwas anbieten? Nein, erstmal nichts. Vielen Dank. Ich habe gehört, dass Sie ein Superstar sind. Ich bin Kamla Singh Alawat. Sagen Sie, was kann ich für Sie tun? Mein Sohn hat vor kurzem den Ironman-Titel gewonnen. Und mein Ehemann ist Dorfvorsteher geworden. Um diese beiden Siege zu feiern, wollen wir bei uns zu Hause eine Feier organisieren. Und da kommen Sie ins Spiel. Ich würde gerne einen großen Star wie Sie dazu einladen, Ihre Veranstaltung bei uns abzuhalten und mit uns gemeinsam zu feiern. Was Sie mir sagen wollen, Mrs. Alawat, ist, dass ich wegen Ihrer Feier einen Verlust erleiden soll, oder? Aber was sagen Sie denn da, Jata? Ich denke nicht, dass Sie verstehen, was ich sagen wollte. Wenn Sie meine Einladung annehmen, werden Sie riesigen Profit machen. Die Frage ist, kriege ich, was ich will, Mrs. Alawat? Wie vorhin schon gesagt, ich bin die Frau des Dorfvorstehers von Sirsa. Sagen Sie mir, was Sie verlangen. Na gut. Gehen Sie nach Hause und kümmern Sie sich um die Vorbereitungen. Wir sehen uns heute Abend. Haben Sie vielen, vielen Dank, Jata Singh. Ich verabschiede mich. Sicher, Mrs. Alawat. Ich bin nicht der Teji, den du mal gekannt hast. Dieses Mal habe ich ein ganz anderes Motiv, Kamla Singh Alawat. Ich bin nämlich der Superstar Jata Singh, ja. Und ich werde den Alawats den Schock ihres Lebens bereiten. Kommt rein, ihr müsst erschöpft sein. Bado, wo warst du? Du hast ja nicht mal dein Handy mitgenommen. Alle haben auf dich gewartet. Wozu das Werkzeug? Lucky, sei bitte nicht böse auf Bado. Sie hat heute gute Arbeit geleistet. Sie hat viele riesige Schlaglöcher im Dorf ausgebessert. Schlaglöcher? Ausgebessert? Da waren so viele Schlaglöcher, aber niemand hat sich dafür interessiert, sie auszubessern. Aber heute hat Bado beschlossen, alle alleine auszubessern. Und sie war dabei so erfolgreich. Ich habe das nicht allein gemacht. Die Mädchen haben mir geholfen. Heute Morgen hat mir Lucky zugewunken. Das hat mich total gefreut. Und als Bado uns dann gebeten hat, ihr mit den Schlaglöchern zu helfen, da haben wir beschlossen, ihr dabei zu helfen. Lucky, du bist schon immer ein Held für uns gewesen.
Ab heute ist auch Bado eine Heldin für uns. All das wäre ohne Raghuvir nicht möglich gewesen. Warum? Was habe ich denn getan, Kumal? Raghuvir, du bist heute das Auto selbst gefahren. Und du bist ohne zu zögern auf die Bühne gegangen. Das hat mich etwas sehr Wichtiges gelehrt. Keine Aufgabe ist unbedeutend. Wie wir die Dinge wahrnehmen, ist falsch. Ich habe mich von dir inspiriert gefühlt und mich der Sache angenommen. Bado, du hast schon wieder meine Pläne durchkreuzt. Aber du kennst mich nicht. Wart einfach bis heute Abend. Dann erfährst du, was ich in petto habe. Ihr beide werdet es bereuen und eure Niederlage akzeptieren. Entschuldigen Sie, Raghuvir, aber der Sitz hier ist für den neuen Iron Man von Sirsa, Rana Singh Alavat. Wenn du da drüben sitzt, werden sich alle von uns schlecht fühlen. Du verdienst es doch, bei uns hier auf der Bühne zu sein. Wenn es dir nichts ausmacht, dann bleib doch einfach hier stehen. Raghu. Was heute passiert ist, war sehr seltsam. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Raghu. Ich hoffe, du fühlst dich nicht schlecht wegen irgendwas. Sei ehrlich. Hast du das Gefühl, dass jemand versucht hat, dich absichtlich zu demütigen? Wenn du gegen jemanden einen Groll hegst, kannst du es mir sagen? Nein, Kailash. Ich hege keinen Groll gegen irgendjemanden. Du bist mein großer Bruder. Solange du an meiner Seite bist und ich auch deinen Segen habe, mache ich mir keine Sorgen. Ich kann mich da gar nicht schlecht fühlen. Kailash, weißt du, ich respektiere dich sehr. Nicht schon wieder. Die beiden werden wieder ganz emotional. Ich verstehe nicht, warum meine Pläne keinen Erfolg haben. Oh Göttin, bitte vergib mir. Für einen Moment habe ich meinen Glauben an dich verloren. Raghuvir wurde kein Stuhl angeboten, also musste er auf der Bühne vor allen stehen. Aber du hast nicht zugelassen, dass sein Ruf darunter leidet. Du bist wahrlich groß. Die Einweihungszeremonie lief sehr gut und wir haben eine Lösung gefunden, um die Schlaglöcher loszuwerden. Hab vielen Dank, Göttin. Bitte schenke meiner Familie zu jeder Zeit deinen göttlichen Segen, auf dass wir jeden Tag neue Dinge erleben. Hoch lebe die Göttin. Guten Tag. Bitte kommen Sie rein. Hallo, willkommen. Jamuna. Hallo, Malati. Hallo, Raghuvir. Hallo. Payal. Hallo, Jamuna. Gott segne dich. Also, Raghuvir, Kamla hat unsere Familie freundlicherweise zu dieser Feier eingeladen. Und sie hat mich gebeten, auch meine Schwiegertochter Payal mitzubringen. Kamla ist eine gütige Frau.
Sie hat das Kriegsbeil begraben und die Initiative ergriffen, um wieder eine Brücke zwischen uns zu schlagen. Ich dachte, dass wir zu der Feier kommen sollten. Du hast recht. Es ist Zeit, die Vergangenheit ruhen zu lassen. Ja, Jamuna, komm bitte rein. Hol dir den Segen der Göttin und nimm die Gaben an. Und dann können wir gemeinsam feiern. Ja. Bitte komm Ja, rein. gut. Gerne. Komm rein, Payal. Willkommen. Pragya, Pragya ist hier. Ich bin so froh. Gott segne dich. Wie geht's? Wie geht's dir, Pragya? Gut? Also komm. Gott segne dich. Du siehst so hübsch aus. Bist du glücklich? Komm. Wow, Lucky, die Dekoration ist schön. Ich bin wirklich sprachlos. Es ist so schön. Gefällt's dir? Es ist zu kitschig. Ja, es ist ein bisschen kitschig. Mom! Komal! Pragya, wie geht's dir? Wie geht's dir, Payal? Hört mal. Alle sind da. Nur Choto und Sanjay nicht. Payal, weißt du, Choto und Sanjay sind etwas Wichtiges erledigen gegangen. Ich bitte um Aufmerksamkeit. Schönen guten Abend zusammen. Ich bin Pinky Singh Alawat. Ich bin die älteste Schwiegertochter der Familie und heiße Sie herzlichst willkommen. Und wie Sie alle wissen, haben wir uns heute hier versammelt, um den Sieg meines Ehemanns Rana Singh Alawat als Iron Man und den Sieg Kailash Singh Alawats, meinem Schwiegervater, mit Ihnen zu feiern. Aber bevor ich noch weitere Worte verliere, möchte ich hier und jetzt die Bühne freigeben für meinen Mann, der Lakkha Singh Alawat herausgefordert, besiegt und somit den Ironman-Titel gewonnen hat. Bitte heißen Sie ihn mit einem großen Applaus willkommen. Rana Singh Alawat! Bado? Was ist denn hier nur los? Payal, sei bitte still. Jetzt red doch keinen Quatsch. Nun möchte ich Kailash Singh Alawat auf die Bühne bitten, der gegen Raghuveer Singh Alawat die Wahl zum Dorfvorsteher gewonnen hat. Ich freue mich nun, meinen Schwiegervater auf die Bühne zu bitten. Bitte heißen Sie ihn mit einem großen Applaus willkommen. Kailash Singh Alawat! Wo ist Kamla? Ich bin hier. Bado? Kamla verhält sich ja wie eine Königin. Warum hat sie sich so schick gemacht? Ich bitte nun die Ringkämpfer unserer Familie, ihre Mütter zu ehren und ihnen ihren Respekt zu erweisen, indem sie ihnen ihre Medaillen überreichen.
Laka, sei nicht niedergeschlagen. Hör zu, ich bin noch genauso stolz auf dich, wie ich es war, als du die Goldmedaille gewonnen hattest. Laka, diese Medaille macht für mich keinen Unterschied. Du bist mein geliebter Sohn. Diese Silbermedaille hier ist für mich unbezahlbar. Malati? Jetzt möchte ich eine gute Neuigkeit mit Ihnen allen teilen. Die Neuigkeit ist, dass unsere Königin, ich meine liebe Schwiegermutter, Kamla, das auf ihre besondere Einladung hin jedermanns Liebling uns zu diesem besonderen Anlass mit seiner Anwesenheit beehrt. Jata Singh! Jata? Bitte heißen Sie ihn mit einem großen Applaus auf der Bühne willkommen. Jata Singh! Er wird heute das Haus ordentlich zum Beben bringen. Kailash? So, die Medaillenzeremonie, mit der wir unsere Mütter ehren, ist um. Hör mal, Lucky, also, ich interessiere mich überhaupt nicht für den Auftritt von Jata. Gehen wir aus. Okay. Ich interessiere mich auch nicht für seinen Auftritt. Gehen wir. Verschwinden wir, bevor uns jemand sieht. Irgendetwas stimmt da nicht mit Jata Singh. Schau dir doch mal an, wie er mit den Frauen tanzt. Bitte schön, Laka. Nein, danke. Ich will nichts trinken. Was sagst du da, Laka? Hm? Du bist der Iron Man. Sorry, mein Fehler. Laka ist der ehemalige Iron Man. Ich möchte wirklich keinen Alkohol. Bado fastet während des Navratri-Fests. Und deswegen trinke ich nichts. Laka, was sagst du denn da? Bado wird es nicht rausfinden. Trink schon. Komm schon, Laka.
Ich hab gesagt, ich will nicht. Zwing mich nicht dazu. Schon okay, Laka. Es ist okay, wenn du nichts trinken willst. Ich bin sicher, Rana trinkt was. Jetzt ist er immerhin der Iron Man. Cheers! Gibt's keinen Whisky? Geh und frag ihn. Aber nein, Rana trinkt nicht. Warte mal. Heute betrinke ich mich. Heute gebe ich mir so richtig die Kante. Gib mir ein Glas. Rana, warte. Bist du sicher? Warum bist du denn überrascht, Lucky? Du hast doch auch getrunken, als du der Iron Man warst, oder? Jetzt bin ich der Iron Man. Und ich trinke so viel ich will. Rana, es geht nicht um den Iron Man-Wettkampf. Ich halte dich auf, weil du ein Anhänger Hanumans bist. Oh, komm schon, Lucky. Warum um alles in der Welt bist du denn so, hä? Bitteschön, Rana. Heute Nacht feiern wir. Lass mich Spaß haben. Ich kann einfach nicht glauben, dass ich so einfältig war. Ich wusste nicht, wie man sich benimmt und wie man sich anzieht. Aber jetzt kann mich niemand davon abhalten, zu tun, was ich will. Nein, danke, ich trinke nicht. Ich muss morgen früh in den Ring und trainieren, verstehst du? Hey, das reicht mir nicht. Gib mir die Flasche. Hey, her damit. Laka, wenn es dir nichts ausmacht, kann ich dir was sagen? Was? Deine Schulterverletzung scheint irgendwie gar nicht richtig zu heilen. Oder, Lucky? Selbst dein Cousin Rana konnte dich schlagen. Ich denke nicht, dass du je wieder kämpfen wirst. Laka, ich schwöre, du bist wie ein verletzter Löwe, der jemanden anders braucht, der für ihn jagen geht. Wie kannst du es wagen, sowas über Lucky zu sagen? Wie kannst du nur? Jitesh! Ich will heute keinen Streit. Lass das bitte. Lass sie. Kommen Sie, Chatta Singh. Kommen Sie rein. Alle mal hergehört, das ist Chatta Singh. Chatta Singh hat das Haus zum Beben gebracht. Es war super. Eine großartige Party. Er hat so gut getanzt. Das hat allen gefallen. Einfach fantastisch. Ich möchte ihm zu seinem grandiosen Auftritt gratulieren. Lasst mich euch sagen, worüber ich mich am meisten freue. Wir können uns sehr geehrt fühlen. Der Superstar Chatta Singh hat unser Dorf ausgewählt, um seine Veranstaltung auszutragen. Ich, Kamla Singh Alawat, möchte meinen Ehemann, den Dorfvorsteher Kailash Singh Alawat, um etwas bitten. Ich möchte ihn darum bitten, Chatta Singh einzuladen und ihn bei uns wohnen zu lassen, solange er in Sirsa ist. Wir würden ihn sehr gerne beherbergen. Dann könnte er seine Geschäfte und seine Shows und seine Vorsprechen von unserem Haus aus organisieren. Was meinen Sie, Chatta? Akzeptieren Sie meine Einladung? Sie alle wissen, dass ich Chatta Singh bin. Ich werde dieses Haus zum Beben bringen. Das ist wirklich ein wundervolles Angebot. Und dieses Angebot nehme ich an. Brrr! Das ist einfach wunderbar. Kamla, hör mal.
Tut mir leid, aber ich denke nicht, dass ein Fremder hier bei uns im Haus wohnen sollte. Erinnerst du dich an den Fehler, den wir gemacht haben, als wir Teji in unser Haus gelassen haben? Und er war Pinkys Verwandter. Wir kennen Chhattar Singh nicht mal. Wir können ihn doch nicht einfach bei uns wohnen lassen, wenn wir nichts über ihn wissen. Ich finde, das ist nicht richtig. Was soll denn das, Komal? Wie kannst du es wagen, auf diese Art mit mir zu reden? Hör mir jetzt gut zu, junge Dame. Kailash ist das Familienoberhaupt und der Dorfvorsteher von Sirsa und ich bin seine Frau. Ich habe hier das Sagen. Hast du das verstanden? Wie kannst du es bloß wagen, mir zu widersprechen? Tut mir wirklich leid. Ich wollte dich nicht demütigen. Ich wollte mich auch nicht gegen dich stellen. Ich wollte nur sagen, dass es nicht vernünftig ist, einen Fremden lange bei uns wohnen zu lassen. Wenn du denkst, dass ich mich irre, dann hole ich Raghuvir und Lucky her. Mal sehen, was sie denken. Verrat mir mal was. Warum diese Eile? Warum hast du mich nicht trinken lassen? Laka, du hast echt Pech, Mann, Laka. Weil du jemand wie Bado zu deiner Frau hast. Jetzt hör mir mal genau zu. Komm, schau mich doch an. Hier, sieh mich an, Mann, ja? Ich hab so ein Glück, so eine Frau wie Pinky zu haben, ja? Sie kümmert sich so gut um mich. Sie ist wirklich die beste Frau auf der ganzen Welt. Weißt du was? Ich verrate dir mal was. Sie ermutigt mich jeden Tag besser zu sein. Ohne Pinkys Unterstützung hätte ich den Kampf, den Kampf nie im Leben gewonnen. Nee, das nehme ich zurück. Ich hätte niemals den Ironman-Titel gegen dich gewonnen. Und deine Frau Bado, sie war der Grund, warum du diesen Ironman-Titel nicht gewinnen konntest. Du hast verloren, Laka. Ich habe eine Bitte. Richte Bado was aus von mir. Danke schön. Dankeschön? Warum denn? Warum? Hat sie es dir nicht erzählt? Ganz einfach, wenn Bado nicht zu mir gekommen wäre und mir dann von deiner Schuld erzählt hätte, hätte ich niemals den Ironman-Wettkampf gewonnen. Bado? Danke, Bado. Gehen wir, was ist? Warum bleiben wir stehen? Hör mir zu, Lucky. Wir müssen echt vorsichtig sein. Niemand sollte uns betrunken sehen. Gehen wir. Gehen. Lucky, verrat mir mal was. Wie hat es sich angefühlt, den Ironman von Haryana trinken zu sehen? Lucky, du bist hier. Was ist denn los, Rana? Lucky, hörst du das? Deine Frau will von uns wissen, was passiert ist. Soll ich sagen? Ich habe richtig viel getrunken. Gehen wir, Rana. Du bist betrunken, du weißt nicht, was du sagst. Oh doch, ich weiß alles. Geh zur Seite. Ich kann alleine gehen. Ich bin der Ironman von Haryana. Rana Singh Alavat. Lucky? Komm mit mir. Es ist wichtig. Lucky, wo gehst du hin? Komm mit mir. Lucky ist hier. Lucky?
Kamla will, dass ein Fremder bei uns wohnt. Und er soll einen Monat hier wohnen, um seine Arbeit zu erledigen. Lucky, bitte sag Kamla, dass sie Unrecht hat. Ganz einfach, wenn Bado nicht zu mir gekommen wäre und mir dann von deiner Schuld erzählt hätte, hätte ich niemals den Ironman-Wettkampf gewonnen. Lucky. Genug, Bado. Ich habe genug. Warum mischst du dich in die Angelegenheiten anderer? Hör auf damit, Bado. Aber... Kamla ist älter als wir alle. Sie weiß besser als wir, was richtig und was falsch ist. Und deswegen darf sie entscheiden, wer hier wohnt und wer nicht. Nicht du! Du mischst dich nicht in Kamlas Angelegenheiten ein. Verstanden? Entschuldige, Kamla. Entschuldigen Sie. Wenn es Ihnen nichts ausmacht, darf ich dann bei Ihnen bleiben? Aber Chatta Singh, Sie müssen sie doch nicht bitten. Sie sind unser Gast. Sie werden hier auf jeden Fall wohnen. Wenn das so weitergeht, kriegt Bado Probleme. Ich muss etwas dagegen tun, bevor Bado die Schuld für alles kriegt. Lucky, bitte nimm nicht an diesem Kampf teil. Ganz einfach, wenn Bado nicht zu mir gekommen wäre und mir dann von deiner Schuld erzählt, hätte ich niemals den Ironman-Wettkampf gewonnen. Warum mischst du dich in die Angelegenheiten anderer? Hör auf damit, Bado. जो सांझ ख्वाब देखते थे नैना बिछड़ के आज रो दिए हैं यूं नैना जो मिल के रात जागते थे नैना सहर में पल के मीचते हैं यूं जुदा हुए कदम जिन्होंने ली थी ये कसम मिलके चलेंगे हरदम अब बांटते हैं ये गम भीगे नैना जो खिड़कियों से झांकते थे नैना घुटन में बंद हो गए हैं Du kannst in dem Zustand nicht um den Ironman von Haryana-Titel kämpfen. Ganz einfach, wenn Bado nicht zu mir gekommen wäre und mir dann von deiner Schuld erzählt hätte, hätte ich niemals den Ironman-Wettkampf gewonnen. ये मेरी जान है क्यों निराशा से है आस हारी हुई क्यों सवालों का उठा सा दिल में तूफान है नैना थे आसमान के सितारे नैना ग्रहण में आज टूटते हैं कभी जो धूप सेकते थे नैना ठहर के छाँव ढूंढते हैं यूं जुदा हुए कदम जिन्हों
चलेंगे हरदम अब बांटते हैं ये गम भीगे नैना जो सांझ ख्वाब देखते थे नैना बिछड़ के आज रो दिए हैं Hoch lebe Göttin Hoch lebe, Durga! hoch lebe Durga! Und jetzt werden wir die Göttin verabschieden. Nein, das geht nicht. Nicht alle von uns müssen die Göttin Durga verabschieden. Das können Bado, Laka und Malati übernehmen. Warum sagst du das? Der große Superstar Chatta Singh wird doch heute bei uns einziehen. Jemand muss zu Hause bleiben und ihn begrüßen. Der Dorfvorsteher und der Iron Man müssen ihn begrüßen. Also Raghuvir, du bist Kailashs Berater und ich bin Kailashs Frau. Deswegen müssen wir natürlich zu Hause bleiben. Komal. Ich sehe Laka nirgends. Ich weiß nicht, wo er ist. Ich habe ihn seit heute Morgen nicht mehr gesehen. Was? Bado, Lucky ist weggegangen. Er hat niemandem Bescheid gegeben. Er hat dir diesen Brief hinterlassen. Einen Brief? Bado, nachdem ich den Ironman-Titel verloren habe, fühle ich mich, als hätte ich meine Identität und meinen Ruf verloren. Deswegen gehe ich zum Vaishno-Devi-Tempel, um nach Antworten zu suchen. Hey, Bado! Was steht in dem Brief, den du da in der Hand hältst? Warum liest du ihn nicht laut vor? Komal, was steht in dem Brief? Lucky ist zum Vaishno-Devi-Tempel gegangen. Vaishno-Devi? Er hat nichts erwähnt. Weißt du warum? Sowas hat er doch noch nie getan. Er gibt immer Bescheid, wenn er geht. Also, ich denke, sein Handy-Akku muss leer gewesen sein. Deswegen hat er einen Brief geschrieben. Er hat erzählt, dass ein Freund von ihm nach Sirsa kommt. Vielleicht ist er mit ihm gegangen. Also, die Frage ist jetzt, wer die Göttin verabschiedet. Malati und ich tun das. Du? Ja gut. Bado und ich tun das.